pretend I didn't need to, but every touch is oh la la la, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. Land in Miami, the air was hot from summer rain, sweat dripping off me before I even knew her name. La la la, it felt like ooh la la la, yeah. No, sapphire moonlight, we danced for hours in the sand, tequila sunrise, her body fit right in my hands. La la la, it felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. Locked in the hotel, there's just some things that never change. You say we're just friends, but friends don't know the way it tastes. La la la. Woo! 'Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Ooh, when your lips undress me, hooked on your tongue. Ooh, love, your kiss is deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. All along I've been coming for ya, and I hope it meant something for ya. Call my name, I'll be coming for ya. Coming for ya. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. Jessica Macka und Kevin. Kevin Lauf. Oh, bist jetzt gerade in Ohnmacht gefallen. Jessica. Wie war dein Lampenfieber? Was? Ja. Fragst du das bitte Kevin? Oh, Kevin, ja, ich frag zuerst, du hast jetzt bist außer Luft, oder? Ja, du hast keine, ich habe alles gegeben. Alles, ich weiß, für Kevin. Ich weiß, es ist hart, ne? Warst du aufgeregt? Ja, sehr aufgeregt. Also ich wollte Kevin einfach nicht enttäuschen. Nein, aber du hast Kevin nicht enttäuscht. Nein, Kevin. Kein bisschen. Was soll ich sagen? Ihr habt gesehen, es war umwerfend. Ja, er liebt dich. Guck mal, sag mal, Kevin, dieses Lauch, das geht immer so hoch. Also kommt das bei den Mädchen gut an? Keine Ahnung, ich mach das ja nicht extra. Das passiert einfach so. Entschuldigung. Oh, siehst du, dann passiert's einfach. Dieser Lauch. Wie war's, Kevin? Wie fandest du jetzt diese Performance? Naja, hast du's genossen? Was soll ich sagen? Ich meine, ihr seht's ja selber. Wir sind jung und knackig. Ja. Ach, Jessica, du warst großartig. Ich bin so stolz auf dich. Und danke. Ganz im Ernst. Du hast dich amüsiert. Man hat gesehen, ja, du hast dich amüsiert. Das war toll. Entschuldigung, dass ich immer so distanziert bin. Du weißt, ich bin so physisch. Ich Alles würde gut. dich knuddeln und umarmen. Ich dich auch gerade. Das ist so schwierig bei diesen Zeiten, oder? Ja. Aber es war toll. Also, Jury. Ja, komm mal ein bisschen näher zu mir. Oh, ihr zwei, ihr seid so süß, ehrlich. Also erstmal zu dir, meine liebe Jessica. Also gesangstechnisch hast du mich wirklich heute Abend überrascht. Oh. Ich habe dich noch nie singen gehört. Ja, und ich wusste auch nicht, dass du so gut singen kannst. Ja, aber ihr habt euch wirklich auch einen sehr schwierigen Song ausgesucht, muss man sagen. Ne? Also der hat es in sich. Ja. Ich finde, ihr habt das gut gelöst und auch sehr schön gemacht. Bei Kevin hatte ich ein bisschen das Gefühl, der war so abgelenkt von dir, dass der irgendwie manchmal... Also ich glaube, Jessica, du musst dem Kevin dann noch ein bisschen was beibringen, dass er sich auch echt konzentrieren muss, wenn er auf der Bühne steht. Eigentlich ist er ein guter Coach, aber immer irgendwie, wenn ich was mache, dann ist er so super dann aufgeregt. Dann steht hier sein Stängel auch. Ne? Er ist ein toller Sänger, er ist halt jung, Sarah. Ja, junges Gemüse, ne? Ja. Nein, aber Kevin hatte auch noch nie eine Freundin, oder? Ja. Kevin, hast du schon mal eine Freundin? Da möchte ich lieber nicht drüber sprechen, aber mal ganz im dran. Ernst, Sarah, ganz im Ernst. Hast du mal neben Jessica auf der Bühne gestanden? Mach mal.
Da bist du auch nervös. Ja, natürlich. Aber ich glaube, ganz ehrlich, Kevin, jetzt hier nach diesem Auftritt wirst du lauter Angebote bekommen von Damen. Das glaube ich. Ja. Ich bin aber auch als Coach sehr stolz, denn ich glaube, Jessica ist heute die Einzige, die hier besser gesungen hat als ihr Coach. Mhm. Wow. Danke. Guck mal. Hans, ja, ja, was soll man sagen? Als Lauch läuft man immer Gefahr, dass man harte Sprüche kriegt. Und leider trifft sich heute extrem. Und Jessica, muss man echt sagen, breathtaking, Wahnsinn. Also richtig schön dahin gegroovt in den Song rein. Und wenn der Lauch hinterher will, muss er da mal zurückschalten, ein bisschen Gas geben. Aber zusammen habt ihr auch ein schönes Duett geliefert. Und das ist aber für Jessica, ne, Lauch? Ja, mein Freund. So. Nur für Jessica. So war sehr schön. Vielen Dank. War richtig schön. DJ Bobo? Ja, Kevin, wir müssen reden hier. Ja. Von erwachsenem Mann zu jungem Gemüse. Ja, Kevin, reiß dich am Lauch. Ja, ich glaube, Besserung. Wir brauchen mehr Emotions. Schau mal diese rasse, klasse Frau vor dir an und dann nicht nervös werden. Dann ganz cool bleiben. Ja, guck mal, jetzt ist der wieder hochgegangen, der Lauch. Aber ey, mal ganz im Ernst, ne? Wie verrückt ist das, dass man vergisst wirklich, dass es Puppen sind. Ich komme mir manchmal, ich sitze hier und denke mir dann so, okay, du sprichst jetzt hier mit einem Lauch. Aber es ist irgendwie so verrückt, weil es ist so real. So geht's mir auch. Es ist total real. Also es ist keine Puppe, es ist Kevin. Es ist Kevin. Ja. Genau. Und ich weiß, dass Kevin sich noch entwickelt in dieser Sendung, in dieser Staffel. Kevin, du wirst noch zu einem männlicheren, selbstsicheren Lauch werden. Ich bin ganz sicher, das braucht Jessica. Das schaffen wir.